Hommage auf Heinz Rühmann, der Clown, Lesen und Hören Teil 1 Als Kind, da hat er schon getanzt, auf dem Seil, hoppla hopp, hoppla hopp, er ist auf dem Pony geritten wie ein Pfeil, er wollte alle Menschen immer lachen machen, hoppla hopp, hoppla hopp, hoppla hopp. Und machte er selber ein trauriges Gesicht, und er konnte auch die komischen Sachen machen, aber selber gelacht hat er nicht. Der Clown, der Clown war immer lustig anzuschauen, doch keinen ließ der Clown, der Clown in sein Herz hineinschauen. Der Clown war immer lustig anzuschauen, doch keinen ließ der Clown in sein Herz.